ist ein Tor gefallen. Sag für Köln. Ja, nach der Reaktion des Publikums zu urteilen, Mach muss mich es auf. sein. Mach mich auf. 1, mach mich hoch. 1:0 für Köln. Und jetzt müsstet ihr dabei sein, was hier los ist im Stadion. 80.720, ziehen wir die 6.000 Nürnberger ab, 74.000 BVB-Fans liegen sich in den Armen und die Südtribüne tanzt sie hops. Nur der BVB, deutscher Meister wird nur der BVB. Ein Stadion kocht. Jetzt sind 8 Punkte Vorsprung und 6 sind nach diesem Spieltag nur noch